Sklavenkette von Franz Schlögel. O Reich des Wahns, von Pulte aus erschaut, und aus der Zahlen Hexenreigen toben, wo sich der Schlich zum Lebenszweck erhoben, mit frechem Hohn der Armut anvertraut. Hier wird das Blut und Schweißgewinn gebraut, der Schleier um die nackte Gier gewoben. Hier gilt kein Wort, das nicht vom Platz verschoben, und auch kein Wert mehr, der nicht umgebaut. Ein Hungervolk von schlecht belohnten Schanzen, im Innern tief der feig verhüllte Hatz, der manchmal rasch aus Augenwinkel gleitet, bemüht sich eifrig nach Befehl zu schanzen und schlecht am Abend müd zum Ruhgelass, auf das die Sorge graue Wolken breitet. Auf das die Sorge graue Wolken breitet, kein Haus ist, nur die Untermietskaserne, gespenstergrün im Schein der Gaslaterne, ein Bild zum Abscheu ausgeweitet. Ein karges Mahl mit Unlust zubereitet, betrübt die Sehnsucht nach der freien Ferne, Reklamelicht im Fenster statt der Sterne, bis dumpfer Schlaf auf Kummerstimmen gleitet. Aus finstern Höhlen kommt ein wirrer Traum, geboren von der Abwehr schwer gerüstet, der mutig seinem Feind entgegenschreitet. Doch dieser schlägt nach ihm aus sicherem Raum, mit jener Macht, die schon den Tag verwüstet, o Kampf, in dem Gebot gegen Liebe streitet. O Kampf, in dem Gebot gegen Liebe streitet, hier steht der Leib gebunden an das Brot, und dort Gedanke und der Seele Not vor stumpfen Rafferblicken ausgebreitet. Auf dürren Ross zu solcher Wallstatt reitet, ein jämmerlicher hintertreibten Tod. Er raubt kein Lippenblühen, kein Wangenrot, Papierstaub hat Verwesung vorbereitet. Selbst wenn ein Sieg dem Geiste noch gelänge, so würde um die Frucht vom Neid gestürmt, der gern zerstört, was Opfer aufgebaut. Denn auch die anderen streben aus der Enge, das Geschrei nach Geltung zum Geheul getürmt, wie klingt in banger Brust ein Lärmen laut. Wie klingt in banger Brust ein Lärmen laut, du stehlende Maschine, Herr des Knechtes und selber Knecht, Idol des Weibgeschlechtes, dem vor geringen Dienst am Herde graut. Ein Weibgeschlecht, das an Problemen kaut, verdammt vom aberwitzig-eigen Rechtes, für das es hingab, was als einzig Echtes, gefühlt im Blut dem Männerwerk misstraut. Hat sich bewusst an dieses Reich verloren und dient statt heiliger Mutterschaft der List des kahlen Geldbetriebes und ergraut frühzeitig in Kanzleien und Kontoren, bis schließlich auch hier abgerechnet ist, das Leben in Kavernen eingebaut. Das Leben in Kavernen eingebaut, spannt seine Netze aus, gleich Beute spinnen und will er haschen, jagen und gewinnen, was Blenden sich vor seinen Augen staut. Die Habgier hat für alles vorgeschaut. Zu keiner Stunde kannst du ihr entrinnen. Vergeblich ist der Trachten, Mühen und Sinnen. Du bist verkauft mit Herz, Gehirn und Haut. Das merkst du erst an einem Frühlingstag, wenn durch das Fenster schmaler Sonnenstreifen auf deine Hände wärmend niedergleitet. Dein Wille ausgehöhlt vom Hammerschlag der Zeit, unfähig noch zu reifen, zerbricht die Fessel nicht, die ihm bereitet. Zerbricht die Fessel nicht, die ihm bereitet hat, nicht die Knechtschaft lang genug gewährt, hast du, o Gott, den Traum umsonst genährt, der seine Flügel über mich gebreitet. Gib mir das Wort, das mich zu dir geleitet, aus dem mir alle Hoffnung wiederkehrt. Du kannst nicht wollen, dass man den entehrt, der um das gute Recht der Seele streitet. Doch du bist taub, es bitten gar zu viele, und alle hast du noch allein gelassen. Wir sind geborstene Geigen unbesetzt. Was sollen wir in deinem Sphärenspiele? Wir altern tatenlos in Dornengassen und Jahr für Jahr ins dunkle Nichts entgleitet. Und Jahr für Jahr ins dunkle Nichts entgleitet und alles bleibt beim Alten, wie es war. Nur Falkenzeugen und das graue Haar, das schon der Leib im späten Abend schreitet. Blinkt noch ein Stern, der mich zum Kampf verleitet. O Himmel, zeige mir im Abend klar und sende deiner Engel Helferschar, die mit mir um die ewige Wahrheit streitet. Und wenn die Schlacht noch einmal wild entbrennt, dann weiß ich, dass ich keine Gnade brauche, den Feindesgnaden bin ich nicht vertraut. Besser ein Tod, wie ich Verzweiflung kennt, als atmen hier in diesem Moderhauche, in des der Traum an fernen Ufern blau. In des der Traum an fernen Ufern blau wird hier geschachert mit dem Zins der Massen. Gesondert nach den Schenken, Gruppen, Klassen schreit jeder einzelne Unvorteil laut.
und einer nimmt von allen Zoll und Maut. Unsichtbar lenkt den Strom in seine Kassen der wahre Herr, dem Pfeile hintersassen, den Tempel für den gelben Ochs gebaut. Wie sich der Sklave duckt und eilig springt, den Peitschen hinter von dem Büttel und droht, wie krümmt er sich im Band der Welthypnose, die ihn zur Andacht vor dem Gletscher zwingt, es hebt ihn nicht mehr aus der Seele tot, der Ruf nach Gott, der Blick ins Grenzenlose. Der Ruf nach Gott, der Blick ins Grenzenlose, sie sind zu wenig und zu oft getan. Der satte Bauch hat niemals Teil daran. Und ständig drängt in sie der Hoffnungslose. Das Blatt am Baum, der Käfer klein in Mose, erfüllen ungeklagt den Schöpfungsplan. Der Mensch allein greift in die Schicksalsbahn und fliegt um Kleines und verwirft das Große. So wird nicht enden seines Jammers Nacht, wenn er nicht will, dass er zum Opfer finde, hin zu der Brüder schmerzgeweihten Saal. Sondern lieber duldet jede Niedertracht im Götzendienst, als der arme Blinde gebrannt mag mit des Knechtes Schandenmal. Gebrannt mag mit des Knechtes Schandenmal, kann er gerade Wege nicht mehr gehen, noch vor des freien Augen er bestehen. Gekrümmter Rücken ist ihm keine Qual. Das Maß des Glücks sind ihm ein reiches Mahl. Ein Titel, Gold, die Satanslust zu sehen, wie kleinere in Furcht vor ihm vergehen, so wie er selbst vergeht vor seinem Ball. Dass es noch anderes gibt, versteht er nicht. Was er erstrebte, hat er schon empfangen. Dies sind der Fraß, der Dünkel und der Schein. Er spricht von Lohn, Gerechtigkeit und Pflicht. Die hohen Worte, die ans Ohr gelangen, erlösen nicht die Seele von der Pein. Erlösen nicht die Seele von der Pein, verträumte Stunde stiller Abendau, der Sonntagsmorgen Blick ins Himmelsblau, der herbe Hauch um hohen Gipfelstein. Ist denn dein Anteil an der Welt so klein? Vergrab den Schmerz, erheb die Stirn und schau. Die Mutterheimer glänzt im Sonnentau und reicht dir wie den anderen Brot und Wein. Du hast dich selber aus der Ruhe gejagt und klagst dafür die stumme Gottheit an, dass sie dich fühllos aus der Gnade stoße. Ach, jeder wird von deiner Schuld geplagt. Du selber hast den Eifer voll waren, das Herz gekettet an die schwarzen Lose. Das Herz gekettet an die schwarzen Lose hat seine armen Freuden nur geliehen. Die Schuld der Väter will ihm nicht verziehen. In fremden Gärten blühen Fein und Rose. Was nützt im Kerker jede Heldenpose, der Freiheit Ruf in taubes Ohr geschrien, wo jeder nur in seinen Kram zu fliehen, versucht zufrieden, dass ein Trug ihm kose. Reißt ab die Blenden von zerfurchter Stirn, Verratene, und seht die Eisengitter, die eure Welt versperren tausendmal. Dann zuckt vielleicht der Blitz durch euer Hirn und die Erkenntnis hart und waches Bitter glüht auf im Leid zum düsteren Fanal. Glüht auf im Leid zum düsteren Fanal, der dürre Holzstoß jahrelang geschichtet von allem, was den Stolz in dir vernichtet, von Demut, Furcht, dem Dasein ohne Wahl. Glühe mit, das Reich der öden Zahl, der Thron von Schuldpapieren aufgerichtet, dem jeder Herrschlag bis zum End verpflichtet, er zeigt die Fratze dir ein letztes Mal. Es ringt ein Glaube um den wahren Wert, um anderes Maß für Können, Geist und Würde, um klare Trennung zwischen Trüb und Rein. Bis auf den Rest des Lebens aufgezehrt, seufzt dieser Glaube unter schwerer Bürde und geht verbrennen erst in Freiheit ein. Der ungebeugte Geist, den sie nicht litten. So sieht er ein, dass er umsonst geschritten den Weg vom Pranger bis zum Opferstein. Die Welt lebt weiter unbeirrt im Schein des Golds, um das es Gaben ewig bitten und nicht erhalten, bis der Tod sie mitten aus ihrem Schlafe holt mit Fleisch und Bein. Dann fällt die Fessel klirrend wieder ab, die Macht versagt vor einem Sterbeliede, mit dem Erlösten sinkt der Trug ins Grab. Doch in den Wiegen Mutterangst vertraut, entstehen neue Samen für die Kettenschmiede im Reich des Wahns vom Pulte außer Schau. O Reich des Wahns vom Pulte außer Schau! Auf das die Sorge graue Wolken breitet, und Kampf in dem Gebot gegen Liebe streitet, wie klingt in banger Brust ein Lärmen laut, das Leben in Kaverne eingebaut, zerbricht die Fessel nicht, die ihn bereitet, doch Jahr für Jahr ins dunkle Nichts entgleitet, in dieser Traum an fernen Ufern.